This is a present for you. 間に合いました。Damit das nicht so klar, aber ich habe festgestellt, dass dann man aufgelegt so Sachen, die jetzt in das Theater auslegen. Wenn man den Durchzug hat, ist dasおいで、座りな。Ich denke, wir fangen dann an und ich freue mich ganz herzlich, euch
Nobi aus Japan vorstellen zu dürfen. Und sein Vortrag geht auch um das Thema, wie man sich mit Gibberish mit der Natur verbinden kann. Und jetzt habe ich schon gesehen, ich denke, Deutsch ist notwendig, oder? Könnt ihr nochmal deutsche Übersetzung? Ja, okay, good. So I would like to introduce you Nobi from Japan, and his topic today is connecting nature with Gibberish. So there we go. Yeah. Thank you for coming to my presentation. Gambarete makashita. I know what you are thinking now. Ich weiß, was ihr jetzt denkt. Let's start speaking Gibberish. Yeah. Anfangen Gibberish zu sprechen. Yeah. Free 1 minute Gibberish talk time. Let's stand up. Okay, jetzt 1 Minute freies Gibberish. Okay. Are you ready? Yeah. 3, 2, 1, go! All of you are native Gibberish speaker. Okay. Let's start. In the beginning, let me show you my most impressive awareness in Gibberish. And after that, let me introduce original special Gibberish exercise. Okay, jetzt zeigt uns Nobi noch eine spezielle Übung auf Gibberish. Das ist so seine spezielle Herangehensweise. Let's start. To speak Gibberish is not just joking or making things funny. It reminds us to feel it and live a life with the nature again, as if we are just born. Gibberish zu sprechen bedeutet nicht nur witzig zu sein und Witze zu machen, es bedeutet viel mehr, und zwar bedeutet es auch in den Kontakt mit der Natur zu treten. We were connected with the nature in our childhood, and we were connected with the nature tighter than like now. Grown up. Also als Kinder waren wir noch viel mehr mit der Natur verbunden, als wir es heute als Erwachsene sind. Okay. We are obviously losing some of our natural senses with age, and one of the big reasons is language. Wir verlieren nach und nach unsere Beziehung zu der Natur, wenn wir älter werden, und ein Punkt davon ist, dass wir eben Sprache lernen. When did we start to use language? Let's go back to the time before we started to talk. So let's have
eyes of a baby. Also lasst uns zurückgehen zu der Zeit, bevor wir Sprache verwendet haben, und lasst uns die Welt sehen mit den Augen eines Babys. Please imagine. Stellen Sie sich vor, If you have baby eyes, imagine please, there is no meaning. Everything is new to you. also stellt euch vor, wie es ist, mit Kinderaugen die Welt zu sehen. Es gibt noch keine Bedeutungen zu den Dingen, die ihr seht, und alles ist neu. This is our essential point of view. Das ist quasi die Essenz des Blickwinkels. After that, we started to recognize this word by given languages from your parents or teachers, and started to make a thick and heavy dictionary of visible word of words. Und nach dieser Zeit kommt dann der Teil des Lebens, in dem wir Gegenständen Namen zuweisen, und es gibt quasi sowas wie ein riesiges Wörterbuch mit Bedeutungen. So I recommend you to talk to a plant or all nature in Gibberish, because to is this so funny? I'm serious about it. Also empfiehlt uns, zu einer Pflanze oder generell zur ganzen Natur in Gibberish zu sprechen. Because to talk in Gibberish is to go back to the time before we started to make have an indivisible dictionary in our mind. Wenn wir in Gibberish sprechen, dann ist es quasi wie wenn wir zurückgehen in der Zeit, bevor wir eben ein Wörterbuch für alle Wörter haben. Human and nature. We refer to them as two different meanings, but all the time there is no difference. Also wir denken immer, Menschen und Natur, das sind zwei unterschiedliche Dinge, aber im Endeffekt ist alles eines. They were the same thing. It is called jinen in Japanese. Also auf Japanisch heißt es Jinen, da gibt es nur einen Begriff dafür. Human lived in harmony with nature. Humans were a lot more capable of feeling nature. Wir als Menschen lebten in einer besseren Verbindung mit der Natur. Humans were a lot more capable of feeling nature. Und Menschen waren auch viel besser befähigt, mit der Natur zu leben. How can we make Gibberish more accepted? Wie können wir jetzt machen, dass Gibberish mehr akzeptiert wird? The most effective program is a Gibberish retreat. Das effektivste Programm dazu ist ein Retreat in Gibberish. After a whole one-day workshop, we prohibit all languages and start with Gibberish party. Bei diesem Retreat, also das Retreat ist sowas wie ein Rückzug, dass man quasi rausgeht und nur sich zusammen versammelt, und dort ist es verboten, quasi Sprache zu sprechen, es wird nur auf Gibberish gesprochen. Und es beginnt als erstes mit einer Gibberish Party. And we keep only Gibberish conversation for 12 to 16 hours. Also 12 bis 16 Stunden wird wirklich nonstop Gibberish gesprochen. After the party, we say good night in Gibberish, and in the morning we say good morning in Gibberish too. Also nach der Party sagen wir uns gegenseitig gute Nacht auf Gibberish, und am nächsten Morgen wachen wir auf und sagen genauso wieder guten Morgen auf Gibberish. Then we go to the park and feel the nature and do laughter yoga at first. Und dann gehen wir in den Park und verbinden uns mit der Natur und machen als erstes mal eine Lach-Yoga-Session.
in Gibberish. So let's do Gibberish laughter yoga now. Some exercise. Okay, let's start. Stand up again, please. Also ein paar Übungen jetzt vom Gibberish, Lach-Yoga. Ja, pernema kaste panga de paste parada. Ya, pernema ste parade gosto parade. Ya, memete pernema sta parane. Pernega bagus di parane. I love you. Shimore. And after that, we talk to all nature in Gibberish. Und danach reden wir mit der ganzen Natur auf Gibberish. There is no need of knowledge and intelligence to accept whole beings by free, open mind. It won't be words. You can translate in Gibberish too. Okay, maybe. If we see a dandelion,
by the roadside. Also wenn wir einen Löwenzahn am Straßenrand sehen, So in the busy daily life, we tend to not pay attention its being. im normalen Alltag tendieren wir dazu, dem keine Beachtung zu schenken. We just recognize a dandelion as one of millions of images reflect in the brain. Also wir nehmen den Löwenzahn nur wahr als eines von vielen Bildern, das wir schon abgespeichert haben in unserem Kopf. But gibberish brain has completely different viewpoint. Aber wenn wir auf Gibberish unterwegs sind, dann haben wir einen ganz anderen Blickwinkel auf die Dinge. It's an essential conversation. Sorry. Dandelion starts to talk about its being and her story. There is no war between us. Also dann beginnt quasi der Löwenzahn wie auch mit uns zu sprechen. Es gibt keine Wand mehr, also nichts, was uns trennt von der Natur, von dem Löwenzahn in dem Fall. So I answered to the dandelion and about my story, and our minds start to resonate each other. Und dann beginne ich dem Löwenzahn meine Geschichte zu erzählen und es entsteht eine Resonanz zwischen uns beiden. It is an essential point of view. It's an essential conversation between one life and one life. Es entsteht eine Art der essentiellen Kommunikation zwischen einfach zwei verschiedenen Lebewesen. It's an experience which reminds us to feel the living organisms. Also es ist eine Erfahrung, die uns daran erinnert, uns als lebende Organismen zu spüren. You started to feel just a love for dandelion. There is nothing but oneness. Und man beginnt einfach nur Liebe für diesen Löwenzahn zu empfinden und es gibt nur noch Einheit. Okay, silent time is finished. Let's start exercise from now. Okay, jetzt machen wir Übungen. Okay, and here are so many people, but I want you to make 3 people group. Also es wollen sich immer 3 Menschen zusammenzufinden zu einer Gruppe, auch wenn hier viele Menschen im Raum sind. Can you do so quickly? Und das war auch maybe more, but please select A and B and C. Also ihr teilt euch auf in A, B und C. Jeder ist einen Buchstaben zugewiesen. And make it from now we will do trying to hiding price gibberish. It's an original gibberish exercise praising the target, pretending not seeing and not recognizing he or she. Also wir machen jetzt quasi ein traditionelles Gibberish-Spiel und da geht es darum, jemanden zu loben, den man nicht sieht. First, A is a target. First, A is a target, and B and C plays A. Also zu Beginn ist A das Ziel Okay, for example, und B und C werden dann quasi A loben. so A is a target first. A cannot see B and C. Also A kann B und C nicht sehen. Pose is this. Only here. Yeah. Yeah. And the situation is A is not here.
Also es ist so, als wäre A nicht da. Yeah. And B and C plays A. Und dann, also der Praise A, also die loben, also B und C loben A. And one Auf Gibberish. Okay. And most important rule is A cannot see and B and C call A's name so often. Only name. Okay, und währenddessen sagen B und C ganz oft den Namen von A, aber sonst reden sie nur Gibberish. Okay. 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 And there's so many people. Please don't shout. Also bitte nicht schreien, hier sind so viele Menschen. With emotion is very important, but don't so speak loudly. Also es ist schon wichtig, Emotionen reinzulegen, aber deswegen muss es nicht laut sein, sondern einfach nur liebevoll. So this is very important. Maybe very close and here so close. Yeah, like this. Can see? Also Very close and but it is not here. So you should. Also geht einfach nah zusammen, nur A solltest du tun, als wäre es nicht da. Okay. Are you ready? Please add the name so often. And or in Gibberish. Also verwendet den Namen so oft wie möglich von A. Are you ready? Okay, from A. Okay. B and C press A. Start. No. Don't see A. A is not here. Aber schaut A nicht an. Yeah. A is not here. Yes. A cannot see. There's no he cannot see, so it should only listen. Also A soll nur zuhören und nicht die anderen Please beiden anschauen. Please don't speak each other. No. Okay, Maybe they can somehow demonstrate like okay, demonstrate. Okay. But there's no time, so please next turn. Next B is target. Okay, now And C and A plays B. C und D loben A. Okay? 3, 2, 1, go!
it done, Okay. Finally, I want to say some sentences in English. Please listen. Now, we are living in the huge ocean of information. As mindfulness has much more worth in today's society, we can use Gibberish as mindfulness meditation when you are walking or jogging or anytime you want. In Zeiten des Informationsüberflusses wird das Thema der Achtsamkeit immer wichtiger. Und in diesem Zusammenhang können wir Gibberish als eine Art der Achtsamkeitsmeditation nutzen und dies tun, wenn wir laufen, joggen oder was auch immer tun. So I call Gibberish as my active mindfulness or active Zen. Deswegen kann man Gibberish auch als aktive Achtsamkeit oder als Zen-Praxis And then Gibberish translator. Okay, and finally, let me show you my idea. I made a logo mark to remember this Gibberish feeling easily. The stickers, maybe some people don't have. I have this one. Don't worry. Stickers are gift for you. And, if you see someone with this logo sticker on the road. Also jetzt möchte ich noch euch meine Idee vorstellen, und zwar habe ich ein Logo kreiert, welches ihr hier seht, und habe das Ganze auch noch als Sticker mitgebracht. Das kann sich jeder mitnehmen, das ist ein Geschenk, und wenn ihr jemanden jetzt trefft auf der Straße mit so einem Sticker, dann wisst ihr ja Bescheid. You understand? You can instantly understand, and you can talk to them in Gibberish. Und dann wisst ihr, was miteinander in Gibberish reden. And you can start laughing for no reason. It's natural. Thank you very much. Oder kannst Musik?